Schicksal wenden. Du bist bei mir, wenn ich mich verliere. Hältst du mich mit deinen starken Händen? Wenn Worte versiegen und Rosen verblühen, du wirst für immer an meiner Seite gehen. Denn du bist wie ein Seelenbeben, wie ein Komet in meinem Leben. Wir sind unzertrennlich, verrückt und lebendig, ein Zauber, der nie mehr vergeht. Denn du bist wie ein Seelenbeben, ich hab den Traum nie aufgegeben. Wir lassen uns treiben und so soll es bleiben, solange die Erde sich dreht. Denn du bist wie ein Seelenbeben, wie ein Komet in meinem Leben. Wir sind unzertrennlich, verrückt und lebendig, ein Zauber, der nie mehr vergeht. Denn du bist wie ein Seelenbeben, ich hab den Traum nie aufgegeben. Wir lassen uns treiben und so soll es bleiben, solange die Erde sich dreht. Schlaflos vor Glück, ich schau nicht zurück, denn die Liebe kann das Schicksal wenden. Du bist bei mir, wenn ich mich verliere. Hältst du mich mit deinen starken Händen? Wenn Worte versiegen und Rosen verblühen, du wirst für immer an meiner Seite gehen. Denn du bist wie ein Seelenbeben, wie ein Komet in meinem Leben. Wir sind unzertrennlich, verrückt und lebendig, ein Zauber, der nie mehr vergeht. Denn du bist wie ein Seelenbeben, ich hab den Traum nie aufgegeben. Wir lassen uns treiben und so soll es bleiben, solange die Erde sich dreht. Denn du bist wie ein Seelenbeben, wie Komet in meinem Leben. Wir sind unzertrennlich, verrückt und lebendig, ein Zauber, der nie mehr vergeht. Denn du bist wie ein Seelenbeben, wie ein Komet in meinem Leben. Wir sind unzertrennlich, verrückt und lebendig, ein Zauber, der nie mehr vergeht. Denn du bist wie ein Seelenbeben, ich hab den Traum nie aufgegeben. Wir lassen uns treiben und so soll es bleiben, solange die Erde sich dreht. Denn du bist wie ein Seelenbeben. Andrea Berger, France Bleu Elsass, Seelenbeben. In 3 Minuten, gleich nach der Neuigkeit von Christoph Willem, waren wir mit Daniel Krivna-Werner. Sie hat einen Zimmerstern vorgerichtet. Alles über dem Wort, das ist in 3,5 Minuten. France Bleu Elsass. J'ai l'art de me défiler, je passe toujours à côté, je collectionne les actes manqués, j'aurais dû oublier, ton regard remplit mes pensées, quelques mots étrangers, pas même juste le temps de s'aimer. Mes minutes sont comptées. Même si c'est pour une heure, libre pour le meilleur, j'irai ici ou ailleurs. Si je dois courir
bleu. Tu sais, ici, il pleut. Si le désir du coin des yeux veille comme l'étoile sur nos feux, se revoir, mais pour s'aimer mieux, prendre le temps d'être deux. Si je dois courir à l'autre bout de Rio, traverser la ville, je le ferai s'il le faut. Ne me dis surtout pas qu'il est trop tard pour danser le slow. Revoir ton sourire, tes lèvres, le goût de ta peau. Danse le slow. Si je dois courir à l'autre bout de Rio, traverser la ville, je le ferai s'il le faut. Der Christoph Willem sagt auf francebleuelsass.fr seine Neuigkeit Rio. Ja, dort haben sie heute den höchsten Sommer, dort hat es 40 Grad. Das ist alles umgekehrt im Hemisphäre Süd, gell? Wir sind in der Bredelbachzeit und wir haben gerne Bredler mit Gewürzen drin, so mit Zimt. Zimt kommt in viel Bredel. Und hauptsächlich in Zimtsterne. Zimtsterne oder Zimtstarne, es kommt darauf an, wie es sagen. Auf jeden Fall, das Wort Zimtstern oder Zimtstarne, das besteht aus zwei Wörtern. Aus dem Wort Zimt, wo wir gestern gesehen haben, wo zu uns ist gekommen, also durch das latinische Wort ist zu uns gekommen, aber wo weit zurückgreift zum hebräischen Wort Kinamon. Das zweite Wort, aus dem es besteht, ist das Wort Sterne. Das Wort Sterne, das geht zum germanischen Wort Sternon zurück. Wie sagen wir ein Stern oder eine Sterne oder ein Starn oder eine Starne? Es gibt die verschiedenen Aussprachen, Verendungen. Es kann sein mit dem Ö und nicht mit dem Ö. Auf jeden Fall, die Zimtsterne, die sind schwer zu machen. Ich kann nicht sagen, dass ich sie furchtbar gerne mache. Nämlich, sie bleiben oft am Tisch kleben. Sie sind nur gemacht mit Eiweiß, mit Zucker und Mandeln. Und dann sind sie so schwer zum Auswählen und auch zum Ausstechen natürlich. Aber es rentiert sich doch, wenn man ein bisschen Geduld hat und gut aufpasst, rentiert sich, weil sie sind so schön, mit ein bisschen Gläsur drauf, sie sind richtig schön. Daniel Krevner-Werner ist ja alle noch einmal auf francebleuelsass.fr zu horischen. Und Simon, du machst aber keine Bredle heute, gell? Nein, aber es ist ein Weihnachtsdessert, ein Büste Noël, ein Böhm, Küre, sagen manche. Ja. Und es ist eine Arbeit. Brigitte mag wird uns sagen, wie das Sinn macht. Aber man muss schon den Biskuitteig machen, Biskuit roulé. Noch auch die Füllung, ich weiß nicht, ob ihr Buttercreme wollen. Oder, ja, aber mir ist egal. wir machen alle zwei Sorten. Wir machen eine Ganache mit weißem Schokolade und mit Himbeere. Und wir erklären euch noch, wie man die Buttercreme macht. Das alles nach den Nachrichten von den 10. Bis um 10:30 sehen mit uns. Mit der Simon Morgenthaler natürlich auf francebleuelsass.fr. Noch ein Weihnachtsliedle und nachher waren wir mit dem Jean-Claude Glotz von Crêpelarette et Meluse im Sentier des Crèches. Stille Nacht,
Grosse Nuit, Sainte Nuit mit der Rennwagen auf francebleuelsass.fr. Und so in der Weihnachtsstimmung, da sind wir gleich, während wir von Krippler reden. France Bleu Elsass. 3:15 und jeden Tag haben wir einen Gast. Heute ist der Jean-Claude Glotz. Guten Morgen, wie bei uns ist. Guten Morgen, ja. Ich bin Pfarrer in 4 Pfarreien, also ein Multipfarrer. Ja, eine Gemeinschaft von 4 Pfarreien, ja. Coteau de Lilleberg in Meluse, ja. Welche Pfarreien sind es da bei Meluse? Saint-Barthélemy, Saint-Luc, Saint-François d'Assise und Dedene, Saint-Gallen. Und in Saint-François d'Assise, von Assisi, haben wir hier eine Ausstellung, wie wir heute erwähnen werden, auch mit Konzerten, mit vielen Sachen, die hier passieren. Wie ist die Idee entstanden eigentlich? Weil Gäbele zuerst Anfang ist von Weihnachten. Ja. Die Geburt von Jesus Kind ist, was für uns das Wichtigste ist. Und mit dem, dass wir in der Francis Assisi kirche sind, haben wir gesagt, das ist etwas, wie wir erwähnen wollen, bei den Leuten. Der Franz von Assisi hat die erste Kribbel, lavandische Kribbel gemacht, in Greccio, im 1223. Und er hat die Leute zusammen bringen am Christover, weil sie sich immer nicht gut verstanden haben. Und dann hat er die Leute zusammengebracht und sie haben etwas erlebt vom Weihnachtsfrieden und von der Gottbotschaft. Und mit dem, dass wir viele Leute haben, der Kirche, wie von Schweden kommen, Argentinien, Italien, Portugal und auch von Afrika, von Asien, von Wallis und Futuna haben wir auch Leute, haben wir gesagt, vielleicht können wir jetzt mit dem Kribbeln anfangen. Und das haben wir auch gemacht. Wir haben jetzt das 4. Jahr, dass wir das machen, dass wir von den Leuten gerade verlangen, können wir uns Kribbeln bringen, wie wir gemacht haben, wie wir von ihrem Land kommen. Und die haben wir jetzt zusammengebracht und ausgestellt. Gut, wie viele Länder haben wir noch ungefähr? Ja, wie viel weiß ich nicht, aber das können wir nicht sehen. Das ist viel. Das ist viel, aber wir haben jetzt über 200 Kribbler, aber auch Postkarten davon dieses Jahr, speziell mit der Chasseur d'Image von Meluse. Und dann haben wir auch Kribbler, wie von Afrika kommen. Wir haben jetzt dieses Jahr mehr über Afrika unser Punkt machen, weil viele Leute von Afrika kommen in unser Quartier. Ja. Und dass sie auch ein bisschen schön können zeigen von ihrer Kultur. Wir haben von Nordafrika und auch von Südafrika. Also Bantu und Zulu. Ja. So weit habe ich. Und wir werden auch ein bisschen von der Symbolik in ein paar Minuten davon reden mit Jean-Claude Glotz. Ich organisiere eine Ausstellung von Kribbeln von der ganzen Welt und ihr seid ganz richtig auf francebleuelsass.fr. France Bleu Elsass. France Bleu. Im BZ spielt jetzt Musik. Hey, hey, Barbariba. Uns Pferd schmeckt ganz süffig. Hey, hey, Barbariba. Der Wirt der Tanz ganz lustig. Hey, hey, Barbariba. Und Gast sind einfach durstig. Ia, ia, ho. Das Pferd ist läuft in Kader. Hey, hey, Barbariba. Verschluckst die Kummer der Tränen. Hey, hey, Barbariba. Im Berto gibt's kein Sorgen. Hey, hey, Barbariba. Und danke nicht an Morgen. Ia, ia, ho. Ia, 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 ho. Blöder wie der Süffer kann. Ia, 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 ho. Da wird sie nie frei ganz froh. Ia, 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 ho. Dann die macht's ja gerade so. Ia, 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 ho. Wir sind nicht da hoch. Die Mädchen singen jetzt wieder. Hey, hey, Barbariba. Die legen sich die Schnitter. Hey, hey, Barbariba. Und ich stell da ganz schmüse. Hey, hey, Barbariba. Da hinten und ein Drüsse. Ia, ia, ho. Die Mädchen rufen der Böhre. Hey, hey, Barbariba. Die Bühre hacken die Röhre. Hey, hey, Barbariba. Und ich fang an zu singen. Hey, hey, Barbariba. Aber wer kann das jetzt trinken? Ia, ia, ho. Ia, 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 ho. Blöd, wie der Süffer kann. Ia, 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 ho. Da wird sie nicht frei ganz froh. Ia, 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 ho. Dann die macht's ja gerade so. Ia, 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 ho. Wir sind nicht da hoch.
Musik. Hey, hey, Baberiba. Und das Pferd schmeckt ganz süffig. Hey, hey, Baberiba. Da wird der Tanz ganz lustig. Hey, hey, Baberiba. Und Geist sind einfach durstig. Ja, ja, ho. Das Pferd ist läuft im Kahler. Hey, hey, Baberiba. Verschluckst dich, komm da dran. Hey, hey, Baberiba. Im Pferd, da gibt's kein Sorge. Hey, hey, Baberiba. Komm dann die nicht an Morgen. Ja, ja, ho. Ja, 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 ho. Blöd, oh, wie der Süffer kann. Ja, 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 ho. Da wird seine Frau ganz froh. Ja, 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 ho. Dann die macht's ja gerade so. Ja, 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 ho. Wir sind nicht oho. Der Jodler Rubio, francebleuelsass.fr. Hey, hey, Baberiba. Ja, Babere tun wir nicht in die Morgen. Ne? Wir sind ganz religiös. Wir sind bei der Krippe mit dem Jean-Claude Glotz. Er ist Pfarrer in Meluse, in der Paroisse des Coteaux de Lilleberg. Und eine Krippe, das ist doch wichtig für Weihnachten. Das muss unter dem Tannenbaum sitzen. Warum dann? Ja, wie für uns das wichtigste Punkt ist und mit dem, dass der Tannenbaum auch wichtig ist, aber wenn das Kribbeln da vorkommt, hat man zuerst natürlich gewöhnlich die Kinder gerne den Esel und die Ochsen machen und natürlich die Lämmel. Aber noch ist die Mutter Gottes und der Josef und am Ende kommt Jesuskind. Ja. Und das ist der Moment, wie man am Abend vom 24. nicht nur mit Packel aufmacht, aber auch etwas machen kann mit den Kindern, dass sie sehen, dass was für uns wichtig ist, ist die Geburt vom Jesuskind. Ja. Welche Elemente müssen unbedingt dabei sein? Allweil die heilige Mutter Gottes, der Josef, das Kind Jesu. Ja. Aber muss unbedingt da ja auch so ein Esel dabei sein? Ja, wenn keiner ist keiner. Aber das ist das Jahr. Das kommt das Jahr. Es ist auch interessant, dass die Erle dabei sind, weil in allen Krippen gibt es auch so andere Elemente. Saint und Provence haben auch die ganzen verschiedenen Arbeiten, wie die Leute machen. Und in anderen Kulturen gibt es andere Tierle. Und natürlich mit Roimage haben wir auch die Elefanten und die Kamele und so, und die Rosse und so. Und was wichtig ist, ist, dass das ganze Natur und ganze Schöpfung dabei ist. Ja. Und da kann man alle Länder, alle Farben dazu machen. Und das sieht man in unserer Ausstellung, wie es vielfältig ist und auch wie es interessant ist, dass man so von einer Kultur zu der anderen kommt. Und das werden wir in 2 Minuten miteinander erwähnen auf francebleuelsass.fr. France Bleu Elsass. France Bleu, c'est la belle nuit de Noël, la neige tend son manteau blanc et les yeux levés vers le ciel, à genoux les petits enfants, avant de fermer les paupières, font une dernière prière. Petit papa
schönes Weihnachtsmedley. Ja, Jane Manson auf francebleuelsass.fr. Es Weihnachten sehr. Und gleich geht France Bleu Elsass am Television durch. Guten Morgen, Hervé, guten Morgen, beieinander. Heute sind wir mit dem Jean-Claude Klotz. Ich sehe Pfarrer Jean-Claude in 4 Pfarreien bei Melusa. Ja. Und da ist die Paroisse von der Coteau de Lilleberg. Und da habe ich eine wunderbare Ausstellung von Krippeln. Von wo kommen die? Von Afrika, von Lateinamerika, von Europa natürlich. Wir haben ein paar von Asien dieses Jahr auch dabei. Von Ozeanien haben wir dieses Jahr Kenia dabei. Aber was wichtig ist für uns, ist, dass die alle zusammenkommen in einem Ort. Wir haben einen Portugies, wie sich afrikanisch gestellt hat dieses Jahr. Ja. Und wir haben Michel oder Maurice, die Kumpels, die haben oft mit Flohmarkt alle gefunden, wie sie gefunden haben. Und haben sie zusammen gemacht und neu gebastelt. Dann haben wir Caritas, wie ihn gemacht hat, in der Kreativatelier, wie sie machen, mit Federn, mit Holz, mit Kaffeekapsel, das ist der Georges Clooney Kribbel. Und was interessant ist, ist die Kreation von jedem und auch der Weih, dass die Leute zusammenkommen und etwas von ihrer Kultur so ausdrücken. Es ist eigentlich egal, was es ist. Es ist, was drinnen ist, wie wichtig ist. Ja, mit dem, dass es wichtig ist, die haben die Leute auch das gerne sehen. Da haben wir so ein bisschen Stimmung dabei. Auch. Und wir verlangen auch, dass die Leute Zeit nehmen, für das zu sehen, langsam durch die verschiedenen Länder zu gehen und nun können sie die Krippeln, verschiedene Krippeln sehen und was drin ist. Ja. Ich habe eine Neuigkeit dieses Jahr, ich habe Postkarten noch. Ja, von der Chasseur d'Image haben die Postkarten zusammengebracht, dass man euch sieht, was da alles mit der Post durchgegangen ist, mit den Karten. Und wir haben ein neues Stereoskop, das ist vom 19. Jahrhundert, der Ancêtre von der 3D. Und es ist sehr interessant, das hinzugucken. Und auch ein Kribbeln von 1860, wie 6 Generationen schon wiedergegangen ist in der Salbfamilie. Das ist nur im Adresse 3 Rue Fénelon in der Kirche Saint-François d'Assise. Am Wochenende haben wir noch Konzerte. Wer spielt dann am Sonntag? Diesen Sonntag haben wir die Choral von Bel Air, die kommt, mit Weihnachtsliedern von der ganzen Welt. Das ist am 5. Und noch am 7. Januar haben wir die Kinder wie einen Conte machen, am 4. Und dann haben sie Island als Galette des Rois natürlich. Das ist nur der Ende von unserer verschiedenen Ausstellungen. Merci vielmals, Jean-Claude Klotz. Schöne Weihnachten in Meluse, in der Paroisse Saint-François d'Assise. Voilà, Hervé, ich kenne das Puppel Jesu, also ins Kribbeln machen. Schönen Tag und bis nächstes Mal. France Bleu, France Bleu. Wir richten uns auf die Weihnachten mit der Brigitte Morg und wir bauen eine Baumküche an dem Donnerstag, wie mit Himbeeren und mit weißem Schokolade parfümiert wird. Es Weihnachten bei uns auf francebleuelsass.fr. France Bleu Elsass. Wir wünschen euch richtig alles Beste, Jean-Claude Klotz, wird das alles wieder organisieren. Ja. Und eine Größe alle Freiwilligen, wie das morgen in Meluse. Die Equipe, ja. Es ist eine gute Equipe, also sagen wir es noch einmal, es ist in der Kirche Saint-François d'Assise. Am Samstag, Sonntag von 3 bis 6. Und auch von Weihnachten und am 26. sind wir auch offen. Und dann haben wir noch TC, wie kommt das? Es ist schon Hüfel los, die sind nicht Pause. Es ist 10. Merci vielmals, schönen Tag. Allez, merci gut. L'affaire Denneken devant le tribunal administratif de Strasbourg. Qui doit dire aujourd'hui si son élection à la tête de l'université est conforme à la loi. Pour le syndicat SNISUP-FSU, elle n'est pas conforme au principe de laïcité, car Michel Denneken est prêtre. Une affaire de stupéfiants serait à l'origine de l'agression. Un jeune homme de 17 ans a été retrouvé inconscient hier dans l'enceinte d'une école de Mulhouse, dans le quartier Briand. Son pronostic vital n'est plus engagé. Il s'agirait d'un règlement de compte. La vigilance orange au vent violent est levée en Alsace, mais soyez très prudents si vous prenez le volant ce matin. De nombreux arbres sont tombés un peu
partout sur les routes alsaciennes. Les axes principaux sont maintenant dégagés. Il peut rester quelques arbres ou des branches sur les routes secondaires. Entre minuit et 7 heures, les pompiers du Bas-Rhin ont été appelés à près de 300 reprises. En Lorraine, 4000 foyers étaient encore privés d'électricité ce matin dans les Vosges et en Meurthe-et-Moselle. La passe d'armes continue sur l'avenir de l'Alsace. Le président de la région Grand Est, Jean Rotner, vient de créer un groupe de réflexion sur l'héritage culturel de l'Alsace. Ça ne suffit pas, répondent les présidents des départements. Décryptage sur francebleu.fr. 12 ministres et le Premier ministre à Cahors aujourd'hui pour rencontrer des représentants des élus locaux sur fond de baisse de dotation. Le dialogue s'annonce donc compliqué lors de cette deuxième conférence des territoires. 300 jeunes d'une vingtaine d'années au Conseil de l'Europe pour débattre et questionner 2 ministres sur l'égalité homme-femme. Hier, le Tour de France de l'égalité faisait étape à Strasbourg et continue sa route jusqu'au 8 mars pour la journée de la femme. Défaite 4-2 hier soir pour le Racing face au PSG. Le Racing qui est donc éliminé de la Coupe de la Ligue. Les buts sont signés Grimm et Blaillac. Prochain match pour le Racing samedi contre Toulouse en Ligue 1. En handball, défaite logique de Célestat hier 35-28 en quart de finale de la Coupe de la Ligue contre Dunkerque. Célestat qui joue cette année en 2e division. Dunkerque est dans la première. Et puis les volleyeuses mulhousiennes ont mal entamé leur Ligue des Champions avec une défaite hier en Pologne 3-7-1 face à Rzeszów. Du côté du ciel, Nadine, mais il y a quelques éclaircies en ce moment. Mais on y croirait presque. Vous avez vu ces rayons de soleil devant la rue Joseph Massol, un beau ciel bleu. On s'imagine qu'en haut c'est mieux. Pas forcément. Ah non. Pourquoi ? Parce qu'il y a du vent dans les voiles encore et toujours. 80 km/h pour ce jeudi 14 décembre sur les crêtes vosgiennes. 60 km/h sous les ondées parce que c'est ce qui nous attend. Des ondées, des roulements de tonnerre, des averses qui reviennent en force cet après-midi. Et sous le passage d'averses, des flocons qui vont apparaître autour de 700 mètres d'altitude. Alors 15 cm sont possibles sur les sommets sur la journée aujourd'hui. 8 degrés, pas plus pour les maxis, 0 degrés à 1000 mètres d'altitude. Alors demain, les averses finissent par fatiguer. Toujours un peu d'instabilité pour votre vendredi 15 décembre et des températures qui plafonnent à 8 degrés. Et puis des averses passagères attendues samedi, des averses neigeuses cette fois. Pour votre dimanche, allez-y, mettez le nez dehors, profitez-en. Ou alors allez vous réchauffer, je ne sais pas, du côté de Gengenbach, puisque sur francebleu-elsass.fr, on y a trouvé une idée de sortie. Goethe, Maria Simon. Salut Anna, le Gengenbach, on va traverser le Rhin. C'est à moins d'1 heure de route de Strasbourg, Nadine, et chaque année, cette petite ville de Forêt-Noire crée l'événement avec ses animations de Noël. Alors, je ne sais pas où elle se situe dans le classement opéré par les internautes. Et peu importe, il me plaît ce marché, et je ne suis pas la seule. Chaque année, dans le temps de l'Avent, il y a à peu près 100 000 visiteurs qui vont dans cette petite ville romantique. Elle a de beaux immeubles Renaissance et puis elle s'éclaire de petites lumières. De Christkindlesmarkt seit veel lied on, wie sich vor de mairie trafen, parce que la façade de la mairie, elle se transforme en un calendrier de l'Avent d'une exceptionnelle beauté. Tous les soirs à 18h jusqu'au 23 décembre, la façade de l'hôtel de ville laisse apparaître une nouvelle fenêtre et puis il y a le marché de l'Avent si authentique avec des décorations de Noël, des produits du terroir, des beaux-arts, des artisanats, etc. Also, gehen wir darin, gehen mal auf Gengebach, für die Weihnachtsstimmung der Dorf zu schnüffeln, Mamsel Nadine. Schönen Tag, die Korschmatz, chère Simone. À bientôt, au plaisir. Miteinander kochen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Ich gucke auf den Kalender, ja, wir haben ja schon den 14. Dezember heute. Bis in 10 Tagen stehen wir vor der Weihnachten, vor dem Weihnachtsofen. Also haben wir Lust für uns zu richten auf die 4 Tage. Und wir haben einen gefitzten Gast heute Morgen, der uns eine Idee bringt für ein Dessert. Das ist Brigitte Mohr. Coucou Brigitte. Bonjour Simone. Präsidentin vom Dialekttheater, aber wie euch schafft als Vorführer für Thermomix, so wie unser Rezept wird. Es ist ein Büsch, sagen wir Bäumkühe oder Büsch? Ich sage mehr Büsch. Ja. Und die ist gefehlt, da ist auch gerne uns 2 Ideen. Ja. Vieles auf eine traditionelle Art schon einmal. Ja. Mit Buttercreme, einfach Buttercreme oder Crème pâtissière, kann man auch nehmen. Aber heute haben wir Ganache au Chocolat Blanc. Oh, ja. Schokolade, weißer Schokolade. Weißer Schokolade. Und Himbeeren noch dabei. Du erklären uns, wie man den Biscuit macht, also der Biscuit roulé. Das lernen wir alles, wie man eine Buttercreme macht, wie man eine Ganache macht. Genau. Mensch, haben wir Chance. Und ihr, liebe Zuhörer, können teilnehmen und uns sagen, wie ihr Dessert vorstellt auf die Weihnachten, was ihr richten. Ihr könnt uns anrufen und Mitteilungen bringen, egal wann ihr das wollt. C'est der Didier, wie ich empfangt an dem Numero 083 25 12 12. Und noch haben wir heute Alain, wie schafft an der Technik, sie ist der Spezialist von den Knöpfen. Gibst ihm ein Zeichen und schon geht der Chorus los.
France Bleu Elsass. France Bleu. Ich nehme mir heute einfach so die Zeit für uns mal frei und träume uns ins Nirgendwo. Tornado, wir fliegen himmelwärts. Nur dir gehört mein Herz. Vielleicht kriegst du es später mit, wo ich mit dir heute war. Denn Träume kommen einfach so. Tornado, kann das denn möglich sein? Nur wir zwei ganz allein. 1000 Träume weit, schwerelos durch Raum und Zeit. Nur mit dir allein, nahe bei den Sternen sein. Wir durch die Unendlichkeit, 1000 Träume weit. Mein Herz fängt an zu brennen, wenn ich dein Bild ansehe. Ich träume mich dann einfach so. Tornado, tief in dein Herz hinein. Nur wir zwei ganz allein. 1000 Träume weit, schwerelos durch Raum und Zeit. Nur mit dir allein, nahe bei den Sternen sein. Wir durch die Unendlichkeit, 1000 Träume weit. Hey, lass uns doch gemeinsam wieder einmal träumen. Einfach so. Tornado, Tornado. 1000 Träume weit, schwerelos durch Raum und Zeit. Nur mit dir allein, nahe bei den Sternen sein. Wir durch die Unendlichkeit, 1000 Träume weit. 1000 Träume weit, schwerelos durch Raum und Zeit. Nur mit dir allein, nahe bei den Sternen sein. Wir durch die Unendlichkeit, 1000 Träume weit. Dösisträm, das ist das erste Lied von dieser Stunde mit der Antonia aus Tirol, wie das Lied gesungen hat. Wir waren noch gefitzt, die haben neue Weihnachtslieder, wie waren gekommen. Und auf France Bleu Elsass machen wir heute Morgen ein Weihnachtsbüsch, wie mit Schokolade gemacht wird, mit einer Creme, mit weißem Schokolade. Die Creme nennt man Ganache. Aber für ein Büsch zu machen, da müssen wir natürlich zuerst den Biskuitteig machen. Ja. Und da sagen wir Genoise, können wir uns noch einmal sagen, den Unterschied zwischen Genoise und Biskuit, Brigitte? Also Genoise wird zuerst warm angerichtet, au bain-marie, und noch hart noch einmal die Halbzeit kalt.
Und es ist so gut, ein Biskuitrolle frisch gebacken. Ja. Es ist ein bisschen kompliziert zu machen, einfach für ihn nicht verbraten. Das waren wir noch. Ja. Jetzt haben wir uns schon mal was ihr benutzen. Wie viele Leute können ungefähr essen? An der Büsch kommt drauf an, ob es große Esser sind. Durch 8 bis 10. 8 bis 10 Ja. Personen können an der Büsch Ja. essen. Wie viele Eier nehmen wir noch für die Genoise? Also für die Genoise brauche ich 4 Eier. Und dann brauchen wir 120 Gramm Zucker. Und dann brauchen wir ein Sagel Vanillezucker. Und 120 Gramm Mehl. Und ein Prise Salz. Ja, gerade so viel Zucker als Mehl. Ja. Und noch die Ganache, also die will nicht wissen, was eine Ganache ist. Wenn man ganachiert, ist immer, weiss man, dass Schokolade unter der Creme ist. Eine Schokoladecreme mit anderen Zutaten. Ja. Es kann entweder Milch sein, es kann Butter sein, es kann auch sein. Jetzt wollen wir sagen, wie ihr die Ganache machen. Was brauchen wir da? Also für meine Ganache da brauchen wir 2 Blätter Gelatine. Und da brauchen wir 200 Gramm frischer Rahm. Flüssiger Rahm. Und der Rahm muss ganz gut kalt sein. Und dann brauchen wir 150 Gramm weißer Schokolade, Chocolat Pâtissier, wie man sagt, Kochschokolade. Und 200 Gramm Himbeeren mache ich noch dazu. Ah ja, kommen die drunter unter die Ganache oder sind die für Zieren? Für beides. Ah, für beides? Ja. Ah ja, voilà. Und dann haben wir natürlich noch eine Buttercreme, wie wir erklären, wie man die macht. Dann machen wir das sowieso dazu, die Buttercreme, oder ist das eine Variante für die, die Ganache es kann eine Variante sein für die keine Ganache wollen. Oder ich persönlich mache es gerade drumherum, für eine Zierung. Ah ja. Und das ist ein Rezept, wie wir uns umgestellt haben. Eigentlich existiert es für Ihren Robot, wie noch, wo noch dafür geschaffen wird der Thermomix, Betrieb ja. Thermomix. Und ich habe jetzt das Rezept umgeschrieben, für das man so kann machen, ohne dass man den Robot hat. Ein Rezept, wie wir entdecken, noch in der nächsten halben Stunde. Also Brigitte Moog ist mit uns. Wir wissen jetzt schon, was wir brauchen für die Genoise zu machen. Wir wissen, was wir brauchen für die Ganache zu machen. Die Ganache mit weißem Schokolade, mit den Himbeeren und der Rest, der kommt noch her, aber vorher wollen wir noch Lieder genießen. Das nächste, wie jetzt kommt, ist eine Neuigkeit gesungen vom Vianney. Miteinander kochen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. France Bleu Elsass. Maman m'a dit qu'elle écoutait souvent du Stevie Wonder quand elle attendait gentiment que je vienne au monde. Je suis venu sachant qu'on ne voit vraiment jamais, non jamais si bien qu'avec le cœur. On passe nos vies à compter tout ce que l'on n'a pas, en mettant parfois nos foi dans le plus gris des états. On oublie qu'on est bien que de l'intérieur, ça n'enlève pas les pleurs. Mais moi, je fais comme Dumbo, je ne fais que voler au-dessus de mes défauts. Je fais comme Dumbo, je ne fais que voler. Un éléphant roi se trompe parfois et danse aussi mal que vous et moi. En éléphant, moi, je ne me trompe pas quand je me dis qu'il faut qu'on s'aime, soit. Les oiseaux les plus bruyants, les plus coucous, je suis là, ne sont pas les plus aimants, enfin ça dépend je crois. La place que l'on prend ne dit jamais bien si l'on est heureux de ce que l'on devient. Je fais comme Dumbo, je ne fais que voler au-dessus de mes défauts. Je fais comme Dumbo, je ne fais que voler. Un éléphant roi se trompe parfois et danse aussi mal que vous et moi. En éléphant, moi, je ne me trompe pas quand je me dis qu'il faut qu'on s'aime, soit qu'au soir. Qu'aiment les hommes qui ne s'aiment pas. Je me suis souvent demandé ce qu'aimaient les hommes qui ne s'aiment pas. Moi je m'envole, je m'en vais. Je fais comme Dumbo, je ne fais que
que voler. Un éléphant roi se trompe parfois et danse aussi mal que vous et moi. En éléphant, moi, je ne me trompe pas quand je me dis qu'il faut qu'on s'aime. Soit un éléphant roi se trompe parfois et danse aussi mal que vous et moi. En éléphant, moi, je ne me trompe pas quand je me dis qu'il faut qu'on s'aime. Soit Dumbo Dumbo, so heißt das Lied vom Vianney und es ist eine Neuigkeit, es ist der Name vom Elefant. Der Vianney, wie wir auch kennen, sind mit Laurent Delahousse, wie eine sehr schöne Version vom Lied vom Johnny gesungen hat, in direkt jeweils 3 Jahre beim Delahousse. Mit seiner Gitarre, der sich begleitet, hat seine Version gebracht von dem Lied, wie er sicher gut kennt, J'ai oublié de vivre. Wir vergessen nicht, für zu leben im Gegenteil, wir sind froh, lebendig zu sehen und uns recht oft wie nach der gute Sachen bringen, ist gute Ideen bringen, wie wir teilen auf France Bleu Elsass mit der Brigitte Mock. Morgen wir machen ein Büste Noël. Jetzt haben wir schon wissen, wie wir die Genoise, was wir bräuchten, aber jetzt wird es jetzt machen, es ist gut, wenn wir das im letzten Moment machen, nicht vorher, es wird schade. Man kann aber man muss den Salvadoristen fehlen und alles, dass es gut soft ist, aber man kann die Büsche davor trotzdem machen. Ah ja, schon. Ah ja. Geht auch. Es regelt nicht aus. Nein, es regelt nicht aus, aber wenn die Ganache drunter ist und geht im frischen Polder und noch zieht es ein bisschen in den Biskuitteig rein, noch so ein bisschen softischer. Wir wollen uns nicht hin, ja, im letzten Moment haben wir doch noch ein bisschen Energie polder. Also, wollen wir noch schon den Bauhofen gleich hochstellen? Ja. Nicht zu hoch. Nicht zu hoch, 180 Grad. Ja. Für dann den Biskuitteig noch hart zu bohren. Und noch wird geschlagen. Oh ja, wird geschlagen, ja. Man muss von Hand schlagen, gell? Man hat heutzutage kann man elektrische Schneebesen benutzen. Aber man macht Mamari. Also muss man eine Kasserole nehmen, Wasser nehmen und noch unsere Salatier oder eine kleinere Kasserole macht man dann hin und dann macht man die Eier und den Zucker und noch schlagen mit dem Schneebesen. Bis man einen schöneren Teig kriegt. Es muss chemisch werden. Wie lange schlägt man dann mit dem Schneebesen, mit dem elektrischen ungefähr? Also man muss doch 10 Minuten, Viertelstunde. Meine Großtante hat das so, jetzt sitzt du an und schlägst und batschst den Rosenkranz. Der Rosenkranz, ja. Du tust aber lang, ja, Rosenkranzbaden. Ja. Das sind ein paar je vous salue notre terre, ja, Rosenkranz. Das ist gedenkbar, wo ich jünger bin und wo ich das habe als mein Morgen für Eier zu schlagen und mit dem Zucker. Gebacken dazu, aber das hat nicht keine Schade im Gegenteil. Ja. Und habe mich über Leute gebacken, sie hat wollen horischen, dass ich der richtige Bad. Die hat wollen nachschauen, aber nicht beschissen. Ja. Also wenn der Melange noch gut, es muss schön glatt sein, darf keine Knollen drin sein. Und Wärme ist nicht wichtig. Muss man nicht mit dem Thermometer ungefähr sein, ob so 40 Grad ist oder? Man kann, aber es sind 40 Grad, aber nicht mehr. Aber man sieht, das Wasser darf nicht rollern. Voilà, darf nicht kochen. Ja, und noch, wenn man 10 Minuten geschlagen hat, und dann noch kommt es raus vom Wasser. Und dann macht man der Salat raus vom Wasser und dann schlägt man normal. Normal geht die Viertelstunde kalt. Unter Wetter, ja. Du geschlagen. Geht die halbe Stunde lang, nicht ein bisschen mehr, wo man es von Hand macht. Und noch darf man erst das Mehl dran an und noch darf man erst den Rest Süd oder dazu. Ja, Mehl und Salz haben wir auch noch nicht dran. Ja, und das Mehl und Salz am Ende. Ja, jetzt haben wir also eine schöne Masse, so galartige Masse. Und für dann so Biscuit roulé zu machen, die Schicht, nimmt man an ihre spezielle Form oder was nehmen wir noch? Also, ich nehme den Lechfried von meinem Bauhofen. Ja, und dann habe ich Kadre, die Kadre kann man größer oder kleiner machen. Oder manche haben eine Plaque, wo so 2 cm hoch sind. Und dass man einen schöneren Rektangle kann machen von 30 auf 40 ungefähr.
Und noch Butter nach Dessing oder machen noch Papier Ich mache Papier drauf. Ah ja, das ist super. Papier, das ist praktisch. Ja. Hängt es nicht an, das ist viel praktischer. Und noch steht nach dem Maß direkt so drauf. Steht die Maß drauf und dann kommt es ins Barifelle, gut aufpassen, 20 Minuten, eine halbe Stunde. Es kommt drauf an, auf den Bauhof. Manche Bauhofen bauen schneller. Und ich zum Beispiel, ich mache nie Chaleur tournante, ich bald immer traditionell. Ja. Oben und unten. Also, Ja. für die Krise von dem Viereck, enfin von dem Rektangle, 30 auf 40 cm ungefähr. Ja, ungefähr. Und die Schwester Christoph Meyer von der Patisserie Christian, wenn er Biscuit roulé macht auch der Bauhof Henri hoch, auf eine hele 4, aber nicht lang, 5 Minuten. Ja, voilà. Und dann hart, kann man es machen. Ich bin auf Lied, wo so machen. Ja. Enfin, ich brauche 180 Maximum. Und ich weiß, eine Kollegin, die Woche hat mir gesagt, ihr Mann ist schon Patissier und auch macht auf 170. 170 und ihr 180, ja. Und jetzt erkennt man vielleicht schon, wie das im Bauhof ist. Und Bord waren ungefähr 30 Minuten. Schon sagen, wie man die Ganache riecht, no? Ja, kann man. Also zuallererst, die Ganache macht man die Blätter von der Gelatine, die macht man in eine Schüssel mit kaltem Wasser und lässt man ein bisschen inweichen. Und unter der Zeit nimmt man also 150 Gramm Rahm und da schlägt man ein Chantilly. Ja, Schlagsahne, wo gemacht, ja. Und geht Zucker drunter oder jetzt? Nein, braucht man nicht. Nein. Dann kommt die Schokolade drunter. Ja. Du sie es genügt. Und noch hart, während man das mit 70 Grad, also da braucht man schon ein Thermometer, dass es ja nicht heißer wird. Oder kann man noch den Thermomix nehmen und da ist man sicher. Voilà. Und da schlägt man noch einmal den Rahmen, den Restrahmen. Voilà. Also man hat 200 Gramm im Ganzen, 150, wo man ein Chantilly schlägt und die stellt man auf die Seite und noch die 50 Gramm waren noch auf 70 Grad geschlagen. Und nachher kommt es langsam unter unsere Chantilly und mit einer Blätter Gelatine. Gelatine wie dann vergehen, du drinnen. Ja. Ja. Und noch Salve, also über 4 und da darf man auch nicht über 50 Grad gehen für den Schokolade. Verlaufen. Ah ja, dann nehmen wir noch bei Marino für eine Nein, das mache ich so. Ja. Und wenn er vergangen ist also der Schokolade wird direkt in dem Rahmen, wo man mit 70 Grad gewärmt hat. Ah so. Da macht man nicht direkt und dann lässt man verlaufen. Ah so, voilà, das habe ich jetzt nicht gleich verstanden. Ja. Ich habe mich vielleicht ein bisschen Lazus gesprochen. Ja. Eben voilà, und das ist noch alles gut untereinander. Und dann macht man ganz delikat unsere Chantilly, unsere Schlagsahne drunter und lässt normal im Frigidaire stief fahren. Eben voilà, jetzt haben wir schon eine Hüfe schon wieder erklärt. Ich hoffe, dass der Alain alles gut zugehört hat. Da waren noch eine Interrogation écritement, Alain. Und nachher wollen wir noch sagen, wie man die Buttercreme macht und wie man den Montage macht von unserer Büsch. Wenn ihr Lust habt, für Freude zu stellen, sind ihr willkommen, der Didier ist für euch zu empfangen. Am 0388 25 12 12, es ist ganz unkompliziert. Miteinander kochen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. France Bleu Elsass. France Bleu. Es kommt von du, uns Gottes Hand, zwei Menschen, wo sie gerne einander. So geht das Spiel von der Natur geplant. Und Partei drauf wird's Meidl rund und alles plötzlich schien so bunt. Ein Bubel schreit, leb oft und gesund, Halleluja. Das geht nicht immer, wie du willst. Wir
Das ist es so, noch von jeher. Geduld und jetzt besser das, Druck und jetzt. Das Jahre bringen der Verstand, kommt Zeit, kommt Tod, das ist bekannt. Nur rundst du ab, am manche Kant, Halleluja. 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 Die Lave sagt, es ist din. Du weißt, wo deine Wurzeln sind. Du nimmst hier das Beispiel von deinem Stamm. Du legst deine Identität ans Hand, wo die versteht. Im Leben hast du nie ausgelegt. Halleluja. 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 Und plötzlich klopft die Bade dich am Meidelsei. Wie findest du mich? Dein Herz schlägt noch sofort wie ohne Kind. Und schon bist du ein gemachter Mann, wovon fängt just wieder an. Los deine Sperre im Roman. Halleluja. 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 Geschwister haben miteinander gesungen, Lucie Zepfel und ihre Brüder der Valentin haben das Lied gesungen von Leonard Cohen. Halleluja, wie mitgemacht hat im Rahmen vom Wettbewerb Stimme. Ein neuer Konkurs findet statt dieses Jahr. Ist noch eingeschrieben auf unserem Site Internet und auf dem Site vom Olga. Bis am 15. Januar. Und ihr kennt Lucie und der Valentin, Brigitte Mohr? Ja, ich kann sie, ja. Als Präsidentin vom Dialekttheater oder wie? Ja, also ich kann sie schon, sie daraus ganz klein sind. Sie haben als mit der Sterigler in Schlettstadt mitgewirkt und sie singen mit dem Gruppe von Schlettstadt Flexmaschinen. Ah, gefällt's dir, war ist der Durchfahrt noch eine interessante Sache. Euch vier Choren, wir haben jetzt auch 4 Paare, heute morgen Paare machen, wir machen ein Bûche de Noël, also der Biscuit ist gericht, die Genoise, Ganache, euch. Jetzt muss noch der Montage gemacht werden, wenn vom Bauhof der Biscuit rauskommt, wie was macht man noch? Ja, also direkt, wenn er vom Bauhof rauskommt, man riecht ein Geschirrtäschel, ich nehme ein Geschirrtäschel. Das geht nass machen und noch geht ausringeln und noch warm wird der Biskuitteig draufgelegt und dann wird es gerollt. Mit dem Geschirrtäschel wird es gerollt. Und dann bleibt es fest. Und das lässt man durch eine Viertelstunde, sogar eine halbe Stunde da drinnen. Und also da hat man die Zeit für die Ganache zu machen, der willst. Und nachher wird es ganz delikat aufgerollt. Und dann sagen wir, dass es macht wie eine große kleine Hüte und die bleibt am Geschirrtäschel hängen. Und dann hat man eine Genoise, die gut weich ist. Oh ja, das Teil bleibt ein bisschen hängen. Bleibt ein bisschen hängen. Und es ist wichtig, dann manche Rezepte verlangen sogar, dass man die Kruste ein bisschen wegschneidet. Ah ja, das ist praktisch, wenn es allein bleibt hängen. Bleibt allein hängen. Am Geschirrtier. Genau. Ja. Und dann macht man einfach die Ganache, schmiert man sie ganz drüber.
Und für die Bücher, da kann man einen Teil davon aufheben, für noch harten, für drumherum zu machen. Oder macht man noch das Ganze drauf und dann macht man eine Buttercreme drumherum. Und dann nimmt man einen Teil, 3/4 von den Himbeeren, wo man ein bisschen mit der Gabel ein bisschen verträgt. Und das macht man auch auf die Ganache, ein bisschen überall an. Und dann rollt man sie wieder ganz delikat. Und das ist alles. Eben, voilà, ist schon gemacht. Und dann kann man sie vielleicht noch ein bisschen zieren mit Buttercreme. Und dann kann man sie zieren mit Buttercreme oder ein Rest von der Ganache. Noch drauf machen. Ja. Und eben, Brigitte, wenn wir d'accord sind, hätten wir noch ein paar Sekunden nachher für Retten von der Buttercreme. Ja. Da hätten wir uns noch sagen, wie man eine Buttercreme macht. Noch kein Problem. Bevor wir uns hier sagen, eben, historisch. Bleiben mit uns, ich sage, ihr erfahren ganz interessante Sachen. Jeden Morgen wird gekocht, bei uns seit morgen wird geboren mit der Brigitte Mock. Das Rezept können wir natürlich finden auf dem Site Internet. Ganz einfach ist der zu erreichen. Wenn ihr uns hören, ist das auf francebleu.fr gelandet. Miteinander kochen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. France Bleu. France Bleu Elsass ist vernetzt, verkabelt und kabellos mit dem Wi-Fi. Wir beherrschen jeden Tag ein bisschen mehr das Internet mit der Seite wie ich vom Montag bis am Freitag um 12:30 anbietet. Alles wird noch einmal auf francebleuelsass.fr warten oder mit der Applikation France Bleu, um es sonst runterzuladen. France Bleu Elsass. Für eine Buttercreme zu machen, braucht man natürlich Butter. Wie viel Butter nehmen ihr? Also für das Quantum, für die Bücher, nehme ich 125 Gramm weicher Butter. Ja. Und dann nehme ich 50 Gramm Zuckermehl. Das heißt Gläsurzucker? Sucreglas. Sucreglas, ja. Gläsurzucker, keiner Zucker? No. Und ein ganzes Ei und ein Eigelb. Und ein Eigelb. Und noch geschwind, wie das man das macht? Und also wie vorher, der Zucker und die Butter schlägt man fest mit dem Schneebase. Und das man hat so 8 Muss, wo man noch kriegt, gell? Und normal die Butter muss gut weich sein. Ja. Müssen wir wieder draußen ganz baden, ja. Und noch hart macht man die Eier dazu. Und dann schlägt man normal, dass man eine schöne Creme hat, eine schöne Pomade, wie man sagt, Beurre-Pomade mit Eier. Und dann wird das einfach. Also ich schneide als jedes an von meiner Bücher schneide ich ab, so schräg ab. Und dann waren sie auf Racht oben drauf gestellt. Das macht nur wie 2 Asteln, wo abgeschnitten sind. Ja. Und da verliert man nichts. Und dann mache ich die Creme drumherum und dann nehme ich meine Gabel und mache ein bisschen Streifen in würstiges Holz. Wie wenn sie richtig auf dem warten Stamm haben. Voilà. Das ist jetzt gefitzt gewesen, das Rezept zu entdecken. Mit euch auf France Bleu Elsass. Heute Morgen sind wir mit der Brigitte Mock gesehen. Wir wünschen euch alles Gute auf die Weihnachten. Feiern wir sie Weihnachten? Ja, bei der Mama und mit den Brüdern, ja. So, das wird gefitzt waren. Ja, wir freuen uns wieder für euch zu treffen. Ich danke euch im neuen Jahr schon, dann geht jetzt schnell. Wir langsam an den Silvesterrufe. Im neuen Jahr waren wir wieder Rezepte teilen miteinander. Und ich wünsche euch alles erdenklich Gute, Brigitte. Merci, Simone, und gleichfalls. Und ihr, liebe Zuhörer, habt noch Lust, für Brigitte wieder zu hören in dem Gespräch? Noch gehen auf unserer Seite Internet francebleuelsass.fr. Wenn ihr nicht alles mitbekommen habt mit der Buttercreme, mit der Ganache und mit der Chinoise, finden das Rezept ganz genau expliziert auf Französisch auf der Salbe und Rasse. Miteinander kochen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. France Bleu Elsass. France Bleu. I've always known since I was a young boy in this world everything's as good as bad. Now my father told me always speak a true word, and I have to say that
thoughts I've had. Because something burns inside of me. It's everything I long to be. And lies, they only stop me from feeling free. Oh, like a hobo from a broken home, nothing's gonna stop me. Like a hobo from a broken home, nothing's gonna stop me. I've never yearned for anybody's fortune. The less I have, the more I am a happy man. Now my mother told me, always keep your head on, because some may praise you just to get what they want. And I said, Mama, I am not afraid. They will take what they will take. And what would life be like without a few mistakes? Yeah. Like a hobo from a broken home, nothing's gonna stop me. Like a hobo from a broken home, nothing's gonna stop me. Oh, like a hobo from a broken home, nothing's gonna stop me. Like a hobo from a broken home, nothing's gonna stop me. France Bleu Elsass. Wenn der Wecker schrillt, wenn das Baby brüllt, schreit der Chef wie wild, entspann dich. Wenn die Tüte reißt, ist der Nachbar dreist, ist es nachts zu heiß, entspann dich. Lass mal locker, lass mal sein, lass mal 5 Grad sein. Nimm das Leben, wie es ist, du bist okay, so wie du bist. Lass mal locker, fall nicht rein, lass mal 5 Grad sein. Zieh dein Leben ganz fest an dich und entspann dich. Wenn es zieht und zwickt, wenn der Partner zickt, wenn's nach gestern schmeckt, entspann dich. Wenn das Make-up schmiert, wenn der Witz krepiert, keiner applaudiert, entspann dich. Lass mal locker, lass mal sein, lass mal 5 Grad sein. Nimm das Leben, wie es ist, du bist okay, so wie du bist. Lass mal locker, fall nicht rein, lass mal 5 Grad sein. Zieh dein Leben ganz fest an dich und entspann dich. Egal was kommt, reg dich nicht auf, denn ist der Tag erst ruiniert, lebt es sich doch ganz ungeniert. Lass mal locker, lass mal sein, lass mal 5 Grad sein. Nimm das Leben, wie es ist, du bist okay, so wie du bist. Lass mal locker,
francebleuelsass.fr, das Lied, wie wir jetzt gesungen haben, wie markiert dann ist gesungen worden von der Marie-Rose auf France Bleu Elsass, haben wir die Freude für noch zu reden von Weihnachtssternen. Jeden Tag machen wir unsere Scheinwerfer auf den Betrieb vom Elsass, wie Sarah favorisiert, mit viel Liebe. Es ist die Familie Guyot, wie wir waren treffen mit den Weihnachtssternen. Der Didier Guyot befindet sich in Bonsen. Das ist im Everland und wird mit uns in France Bleu Elsass. Noch am nächsten Lied, das wird jetzt gesungen von der Francine Jordi. France Bleu. France Bleu Elsass. Ein neuer Tag, noch alles drin. Die Zeit ist reif, sag nur wohin. Raus aus diesen Alltagsmühlen. Hey, dann tu's doch, hey, dann tu's. Bist auf Schiene, bleibst nach Plan. Liebe passiert vielleicht irgendwann. Steh zu dir und dein Gefühl. Hey, dann tu's doch, hey, dann tu's. Tu doch, was du tun willst, heute und hier. Leer deine Träume fliegen. Tu doch, was du tun willst, es liegt an dir. Herzenswünsche sollten siegen. Tu's, doch tu's. Tauch ein ins volle Leben. Tu's, doch tu's. Keinen Grund, dir aufzugeben. Wenn Träume nur im Verborgenen blühen und Sterne über Nacht verglühen, die Fantasie malt in schwarz-weiß. Hey, dann tu's doch, hey, dann tu's. Leidenschaft zu lang versteckt, neue Wunderwelt entdeckt. Leg die Sehnsucht nicht auf Eis. Hey, dann tu's doch, hey, dann tu's. Tu doch, was du tun willst, heute und hier. Leer deine Träume fliegen. Tu doch, was du tun willst, es liegt an dir. Herzenswünsche sollten siegen. Tu's, doch tu's. Tauch ein ins volle Leben. Tu's, doch tu's. Keinen Grund, dir aufzugeben. Tu doch, was du tun willst, heute und hier. Leer deine Träume fliegen. Tu doch, was du tun willst, es liegt an dir. Herzenswünsche sollten siegen. Tu's, doch tu's. Tauch ein ins volle Leben. Tu's, doch tu's. Keinen Grund, dir aufzugeben. France Bleu. France Bleu Elsass. Jeden Tag machen wir einen Betrieb entdecken von Produkten, wie im Elsass fabriziert waren. Heute gehen wir in eine Blumenzisterei. Sie befindet sich im Everland in Bonsen. Bonsen ist nicht weit weg von Chalampé. Es liegt ungefähr 50 Kilometer von Milhüsen weg, nordwestlich. Und wir gehen in den Betrieb Guyot, wie geleitet wird von zwei Brüdern, der Didier und der Jackie. Es ist der Didier, wie mit uns ist. Guten Morgen, Didier. Ja, bonjour Simon. Ihr steckt total in den Weihnachtssternen da, du, ha? Ja, alles Weihnachten bei uns im Elsass. Ja, und die Weihnachtssterne, die fangen noch schon ein paar Monate vorher an. Seht ihr, wann ich schaffe noch dran?
wir fangen schon an im Juillet. Hast dass sie schön sind. Dass an Weihnachten alles schön rot ist und weiß und rosarot und die ganze Farbe, die sie jetzt machen. Und es gibt Weihnachtssterne und Weihnachtssterne. Die Etoile d'Alsace, die müssen speziell schön sein, die müssen spezielle Nasteln haben und alles. Was hat sie da speziell, die Weihnachtssterne aus dem Elsass, Didier? War schon die schöne Weihnachtssterne, die man im Elsass machen, an schon andere Qualität, als was man findet, was von anderen Ländern kommen, wie Holland oder so. Und die sind dann auch schon kräftiger in der Busch. Sie haben größere, kennt ihr sagen, schönere Blumen oben drauf. Und aber ist schon ein Stück, wo mindestens 5 bis 7 Märkte hat, wie man sagt, so bei uns. Ja. Und das ist schon eine andere Qualität. Und in verschiedenen Farben haben sie die Weihnachtssterne, Didier? Ja. Oh, der große Weihnachtsstern bleibt immer der Rot wie die Liebe. Das ist die Liebe und auch die Farbe von der Weihnachten. Sie passt so gut, grün und rot passt so gut an die Weihnachten. Ich denke, ihr habt auch noch viele andere Blumen wie noch Pflanzen da im Winter. Was haben wir noch in ihrer Serre, Didier Guyot? Jetzt, was wir noch haben, ist jetzt die Christrosen. Das ist Elebar. Das sind hier weiße kleine Blumen, die man gerade raussetzen. Und die sind dann noch für draußen. Und es geht auch so, wo keine Blätter hat, und das ist für denen. Das ist jetzt der Trend von neuen Saison. Ja, ihr arbeitet mit ihrem Bruder Jackie. Es ist ein Familienbetrieb, wie gegründet ist worden, glaube ich, von ihrem Papa, vom Georges. Ja, das ist der Georges, der noch das Kind hat, vor 50 Jahren. Ja. Und dann hat mein Bruder angefangen, für 7 Jahre. Und dann bin ich mit dem gekommen und dann sind wir jetzt zweit. Ja, die Hortikultur Guyot, die hat also die Kraft, weil es ein Familienbetrieb ist. Das bringt die Kraft, wenn man ein Familienbetrieb ist, Didier? Die Kraft ist schon der Vouloir. Das heißt, man muss nicht Zeit tragen, man muss immer daran denken, für sie auch drauf, immer etwas Neues finden und immer eine gute Qualität und immer sympathisch sein mit dem Kunden. Ja, das ist wichtig, das ist wahr. Da hat man immer eine gute, gegenseitige Rückkehr von Liebe. Und die Guyot, wir können auch ihre Adresse, ihr habt ein Site Internet, wir waren euch das Gespräch auf unserem Site Internet von France Bleu Elsass ausstrahlen. Kann uns noch ihre Adresse in Bonzen, in dem Dorf also bei Chalampé, in welcher Straße befinden ihr? In 55 Basler Straße. 55. 55 Rue de Bâle, also. Ihr steigt in die Weihnachtssterne in der Farbe von den schönen Blumen, wie wir so gerne sehen in unseren Häusern. Wir wünschen euch eine glückselige Weihnachten, Didier Guyot, in euch und in eurer Familie. Und ich auch. Und einen schönen Gruß im ganzen Elsassland. Bis zum nächsten Mal. Au revoir, Simon. France Bleu Elsass. France Bleu. Some